Hey, ich bin das Erste, was du siehst, wenn du ins Autohaus kommst. Hallo, ich meinte mich, denn ich arbeite bei Hahn im Service. Und das heißt, dass ich 5 Sachen gleichzeitig mache und trotzdem noch lächle. Und das heißt, dass ich mit Werkstatt, Kunden und Technik Hand in Hand arbeite. Und ich kümmere mich auch darum, dass du trotz deines Werkstattaufenthaltes bei uns mobil bleibst. Und ganz ehrlich, ich lieb's und bin gerne für euch da.